Mein Liebstes, tu die Schatten fort, die in den Zimmern liegen, Das sind die Häute, die wir trugen in den verlorenen Siegen. Ich hör dem Spott der Drossel zu, Er gilt belognen Lügnern, Verlorenen Verlierern und betrogenen Betrügern. Da sind wohl du und ich gemeint und alle unsere Tage, Die nicht gegebne Antwort und die nie gestellte Frage. Mein Liebstes, tu die Schatten fort, die in den Zimmern liegen, Das sind die Häute, die wir trugen in den verlorenen Siegen. Ganz ehrlich, haben wir es hier tatsächlich mit Erfahrung und Erkenntnis zu tun, Oder sitzen wir hier einem Spiel auf, wie es geradezu von Oskar Pastior sein könnte? Versuchen wir es ernst zu nehmen. Mein Liebstes, tu die Schatten fort, die in den Zimmern liegen. Schatten entstehen überall dort, wo das Licht nicht hinkommt. Lassen wir es mal in übertragener Bedeutung das Licht der Erkenntnis sein. Wenn die Liebste die Macht haben soll, diese Schatten fort zu tun, Dann hat man sich vielleicht bisher einer Erkenntnis verweigert, Zu der man doch eigentlich Zugang gehabt hätte. Das sind die Häute, die wir trugen. Die Schatten lagen als zweite Haut über uns, Eine Fassade, die man errichtet, indem man bestimmten Fragen einfach ausweicht. In den verlorenen Siegen. Siege mögen hier die Erfolge im Leben sein, Auf die man gerne zur Selbstrechtfertigung verweist. Betrachten wir sie mal als in dem Sinne verloren, Daß sie sich als wertlos herausstellen. Ich höre dem Spott der Drossel zu. Die Spottdrossel, Englisch Mockingbird, gibt es tatsächlich im Norden der USA, Aber jeder Vogelgesang kann natürlich vom Sprecher als Spott des Tieres Über das fassadenhafte Streben des Menschen gedeutet werden. Er gilt belognen Lügnern. Solche sind wir schon in den Momenten, in denen wir uns selbst belügen. Aber auch der Austausch von Unaufrichtigkeiten untereinander macht uns dazu. Verlorenen Verlierern Sollten es hier nicht lieber besiegte Sieger sein? Da sträubt sich in einem doch etwas bei dem Versuch, sich unter verlorenen Verlierern etwas vorzustellen. Aber als Verlierer kann man sich sicher in der Welt verloren fühlen. Und betrogenen Betrügern Der Selbstbetrug ist es, der einen zum betrogenen Betrüger macht und, wie oben, der Austausch von Unaufrichtigkeiten. Da sind wohl du und ich gemeint. Das war von Anfang an klar. Und alle unsere Tage. Seitdem wir nämlich auf Erden wandeln, es würde die Aussage unnötig einschränken, wenn man das uns als Anhaltspunkt dafür nehme, dass es nur um die Tage des Zusammenlebens geht. Die nicht gegebene Antwort und die nie gestellte Frage Das darf man sicher auch so lesen. Die nicht gegebene Antwort, weil man die Frage nie stellte. Als Betrachtung über den Widerspruch zwischen dem, was man sich über sein Leben einbilden will, und der nackten Wahrheit geht das Gedicht, das der Chansonnier Heller als Liedtext verwendete, tatsächlich auf. Aber das Spiel mit den Worten, mit Paradoxa ist so auffällig, dass man spätestens bei den verlorenen Verlierern das Gefühl hat, das Spiel ist wichtiger als die Aussage, die dann doch zu allgemein passend gerät. Natürlich vermeint jeder, bei sich selbst Betrug zu erkennen, wenn er versucht, sich mit aller Ehrlichkeit zu betrachten. Wir sind alle Sünder. Die nicht gerne name. Wir werden alle Sünder noch ein paar Hörer Geräte konsoliert und anzulegenいい Joshua. Und zwar ma kein partir. Darum, also möchte ich natürlich sag, in der Шah给 machen що- Vielen Dank.